Oh, okay, das sieht ja aus wie ein Bälle-Paradies hier. Okay, da sind viele Bälle. Wo ist die Kelle? Da. Wie geht denn das? Ja, das ist gut. Oh, das ist spannend voll. Oh, das ist heiß. Kannst du dich auch bücken? Natürlich kann ich mich bücken. Ja, bücken kann ich mich immer. Guck mal, hier. Wo soll denn das rein? Guck durch die Beine. Wer hat sich das ausgedacht? Können wir privat praktizieren? Nein. Gut. Schwing dein Ding, du Nutte. Wenn wir so sind, können wir so runter. Ja, Hannes mit Kelle hatte auch was Geiles an sich. Aber wir sind halt so und dann hoch. Könnt ihr den Koffer reintun? Benutzt sie mir. Ja, ja. Die Klappe. Nur die beiden besten Couples kommen eine Runde weiter. Das schaffen wir. Wir schaffen das, komm. Oh, scheiße. Scheiße. Schwenken. Fuck. Du musst tiefer, du musst auf die Knie, ganz auf die Knie. Ja, haben wir, haben wir. Langsam, langsam, langsam. Man musste im ständigen Kontakt mit der anderen Person bleiben. Langsam viel, langsam viel. Stopp, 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 stopp. Ein Schwank zu viel und der Ball war weg. Ach, scheiße. Ach, scheiße. Das war anfangs schon mühsam, weil diese Bälle wollten einfach nicht in dieser Keller rein. Ja, meine. So, langsam. Und da hast du einen richtigen schönen körperlichen Move gemacht. Ich habe reingedrückt. So, langsam. Ja, sehr gut. Hoch und langsam. Hallo, guck mich erst mal an, ganz ruhig. Eine Richtung, wir fokussieren uns auf einen Ball. Wir mussten erst mal gucken, wie wir uns einklingen zusammen. Die haben alle schon einen. Siehst du. Jetzt du. Geh mal bitte in die Knie, dann hast du mehr Stabilität. Kommst du. Vorsichtig. Eins. Atmen. Rechtes Bein. Warten, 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 hoch. Fuck. Ja, komm. Scheiße. Halt die Augen zu. Augen zu? Mein Gott, bist du dämlich. So. Was machst du denn? Dann mach du. Ich muss die Hüfte weitermachen. Ich bin nicht so geübt da drin. Sehr gut, sehr gut. Komm schon, komm schon, komm schon. Vorsicht, Vorsicht. Langsam, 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 ganz langsam. Warte. Ja, steh du erst auf. Ich bin schon oben. Okay, alles klar. Vorsicht, nicht zu schwingen. Okay, die ist schief. Lass uns tief gehen. Vorsicht. Schatz. Oh, fuck. Schatz, du musst... Oh. Warte, ach scheiße. Warte. Wir verlieren den, Schatz, wir verlieren den. Ruhi, ruhi. Nein. Wir verlieren... Ja. Komm, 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 komm. Direkt von mir.